Musik Wolkenverhangen präsentiert sich auch der Freitag bei morgendlichen Temperaturen von 11 Grad. Im Laufe des Tages steigen die Werte dann auf 14 Grad und am Abend kommt sogar die Sonne wieder zum Vorschein. Nachts verdecken nur einzelne Wolken den Mond bei einer Tiefstemperatur von 6 Grad. Das Wochenende bringt der Region angenehmes Herbstwetter. Die Sonne wird am Samstag nur vereinzelt von Wolken verdeckt und die Temperaturen bewegen sich zwischen 6 und 15 Grad. Ähnliche Temperaturen erwarten uns am Sonntag bei bewölktem Himmel. Mit einer Höchsttemperatur von 19 Grad begrüßt uns die neue Woche freundlich.